Dumpling. Wo müssen wir denn eigentlich hin, Mann? Da oben oder was? Wo is denn nur e rote Türe, wenn mer en Schlüssel jetzt haben? Haha, siehst. Schon wieder so wenig Schuss, ey. Das is echt die Krise. Falsch. Das ist eine andere Tür. Nee, da sind jetzt in dem Raum Gorillas. Ich weiß jetzt nicht, ob der Raum frei ist oder nicht. Die sind oben. Schert jetzt nicht drum. Geh da in die Tür rein. Du hast in die Tür. Wir müssen halt unbedingt den Greifhaken oben in den Raum ablegen, wo wir die Medaillen dann einsetzen, wenn wir alle drei haben. Weil nämlich, sonst müssen wir nämlich durch die Ausbildungsstätte, weil der Turm nämlich dann runterfährt und dann musst du durch sämtliche Räume, wo überall Gorillas sind. Deswegen hab ich den da oben reingelegt, weil da musst du nämlich nur von der Kirche raus, dann wieder zurück durch die Tür durch, und da sind dann keine Viecher, dann liegt der Greifhaken gleich dort. Geht rein. Das war einmal ein Raum mit einem Schwung Munition recht. Jetzt waren wir gerade in einem Raum mit Munition, wobei die Magnum-Munition echt ein Kalter war. Oh nein! Geh mal da viere. Und dann geh ins Menü und gib mir bitte die Molotovs. Und dann die Rebecca steuern. Nein, steuer es lieber selber. Weiß nicht. Ja, selber ist mir präziser mit dem. Ein bisschen weiter. Gut. Mir kommt schon wieder vor, als wenn ich 3 Stunden spiele. Let's split up. Okay. Kräuter hat er, gell? Weiß nicht, oder? Hat das Rebecca, oder? Das ist so krass, oder was? Weil der aber so lang braucht, gell, das ist unglaublich. Jetzt den Schraubstock. Nirgendwo Munition, ey. Ihr habt seinen Arsch offen. Aber trotzdem, dass das so heftig ist, hab ich bis jetzt noch kein einziges Mal gestorben. Ja. Gegensatz zu Remake vorher, wo wir gespielt haben. Ja. Das war ein paar Tode zu viel. Schau, wo geht's jetzt da weiter? Was machen wir als erstes? Gehen wir als erstes da in die Tür rein. Zwei Molotow-Cocktails, verdammt. Säure, die hilft garantiert, Mann. Aber platt machen muss ich mit dem Molotow-Cocktail. Weiß nicht, vielleicht geht das mit der Säure auch. Die hat ja bis jetzt noch alles niedergemetzelt, was gekommen ist. Na, Säure gleich. Der spritzt ja selber Säure. Weiß nicht, ob der nicht reicht. Da ist nichts normale drin, ne? Aber weiter den Zeug, sonst werden wir nie los. Geht aber Verlegung. Für was haben wir's denn? Ich glaub, wir brauchen das Graue noch einmal. Oh, Scheiße, jetzt hast du mir auch wieder aufgemacht. Oh nein. Oh nein. Ja, passiert. Oh. Passiert, aber wir haben ja eh vorher abgesperrt. Ja. Ja, bis 7 Minuten. Ja. Weiß mir freut mich, das müssen wir jetzt mal da lassen. Start drücken. Und fangen wir von vorne an. Ey, das war jetzt aber echt peinlich, wir als alte Resident Evil Veteranen, dass wir vorher abkacken auf Normalmodus. Alter. Ja, aber manche sind ja ziemlich fies, manche Passagen. Ja, ich wollt ja schon auch auf Dreieck drücken. Okay, jetzt machen wir's anders. Schauen wir gleich. Siehst du es? Okay, passt. Ja, ja. Ah, ich will den Schlüssel austauschen, blöde Kuh. Probier's mal trotzdem mit dem Mann. Ich probier's mal mit der Säure, ja. Dann laufen wir wieder rauf. War schon mal, gell? Mhm. Ja, genau. Rechts. Genau. Stimmt, ja. Wir haben ja noch nicht viel gemacht. Gott sei Dank, ja. Waren da Zombies in dem Raum, wo der Schraubenstock war? Da war ein Lich auch drin, gell, wo du schaust, oder? Ja. Ah. Er hat einen Schlüssel. Oh, was war ein Let's Play, ohne zu sterben? Also ich hab bis jetzt noch keins gesehen, ohne dass da jemand gestorben war. So was kommt vor. Also gleich zwei Lich sein müssen, gell? Okay, fix. I'll check it out. Roger. Weißt du was? Ich versuch jetzt was anderes. Aber das war auf der anderen Seite, gell? Da müssen wir nämlich nimmer rein. Haha, ich bin klug. Meisterleistung. Ich bin nämlich gescheit, da müssen wir nämlich nimmer rein. So schaut's aus. Dann können wir den anderen Deppen da draußen platt machen mit den Molotovs. I'll go alone. Okay. Ach, der kommt raus da. Boah, das macht Säure aus ihm. Das ist ja ganz was Neues, oder? Jetzt sind beide dort gestanden bei ihm. Verdammt! Ich krieg jetzt gleich die Krise. Ey, kein Problem, spiel einfach weiter, es geht schon ab. Geh jetzt. Ich hätt hier auf inaktiv stellen müssen. Fuck. Das geht schon. This way. Roger. Und da sind jetzt natürlich wieder die Egel drin. Boah, Affen waren jetzt cool, Mann. Ja. Am Limit spielen hier. Das ist nämlich das Fiese, weil die Dreckschweine nämlich dann explodieren. Das ganze Areal, das verläuft nicht ohne Gegner. Da war's jetzt einfach. Ja, ich werd jetzt halt da einen Cut machen. You stay here. Okay. This way. Yeah. Okay. Bis zum nächsten Part.